Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zu Tolle Wolle und herzlich willkommen zu einer super niedlichen Anleitung für ein Armband. Ich habe hier ein Armband aus der Wolle gehäkelt, die ihr vielleicht schon im Woolworths Haul gesehen habt, mit den unterschiedlichen Stärken drin. Also wir haben hier dickere Abschnitte, wir haben hier sehr dünne Abschnitte und das Ganze habe ich dann mit der 3,5er Nadel gehäkelt. Super einfach im Puffstichmuster. Und die Puffstiche ergeben hier jeweils als Paar so kleine Herzchen. Super niedlich, das Ganze fasst dann immer ineinander. Und wie ich es gemacht habe, seht ihr natürlich jetzt. Ganz viel Spaß dabei. Diese Anleitung und viele weitere findet ihr in unserem Online-Shop. Und Mitglieder erhalten dort weitere Vorteile. Und los geht's für diese niedlichen Armbänder mit dieser Wolle hier von Woolworths. Ihr habt die vielleicht schon in einem der letzten Haul-Videos gesehen. Wir haben hier 100 Gramm auf 200 Meter Lauflänge, ein Gemisch aus Baumwolle und Polyacryl, eigentlich für 5er Nadeln. Ich häkel es ein ganzes Stück kleiner mit der 3,5er Nadel, damit es wirklich auch schön eng wird. So, und dann geht's auch schon los mit dem Faden. Ich habe hier einmal schon den Faden rausgeholt und starte mit einer Luftmasche. Ich häkel das Knäuel von innen, macht hier in diesem Fall aber eigentlich überhaupt keinen Unterschied. Ihr könnt es auch sehr gut mit Wollresten machen. Es ist einfach nur wichtig, dass das Ganze schön fest wird, also möglichst eine etwas kleinere Nadel verwenden. Also erstmal eine Luftmasche anschlagen. Und dann ziehe ich die Wolle etwas größer, ungefähr so breit wie mein Daumennagel. Und dann hole ich die Wolle nochmal, steche wieder ein. Habe dann 3 Umschläge auf der Nadel, wiederhole das Ganze, Umschlag, einstechen, Faden holen. Das wird schon ziemlich eng. Dann habe ich sie 5-mal auf der Nadel und nochmal Umschlag, einstechen, Faden holen. Das wird jetzt noch mal ein bisschen enger hier, weil ich hier gerade auch so ein etwas dickeres Stück der Wolle habe. Die Wolle hat ja so unterschiedlich breite Abschnitte. Und dann hole ich mir den Faden hier einmal durch und häkel noch einmal drauf. Und dann habe ich die erste Hälfte meiner ersten Reihe schon geschafft. Ich wiederhole das Ganze. Umschlag, einstechen, großziehen, Umschlag, einstechen, großziehen, 5 auf der Nadel und noch einmal wiederholen. Damit haben wir 7. Einmal durch alle durch und noch einmal drauf häkeln. Und damit ist die erste Reihe dann tatsächlich komplett fertig. Ich drehe alles einmal um und steche jetzt hier genau zwischen diesen beiden Seiten ein. Umschlag, einstechen, 3, Umschlag, einstechen, 5, Umschlag, einstechen, 7. Einmal durch alle durchholen, einmal drauf häkeln und das Ganze wiederholen. 3, 5, 7, durch alle durch, einmal den Faden durchholen, drehen, hier das Ganze auseinanderziehen und nochmal wiederholen. Erst einen Umschlag, dann einstechen, großziehen, 5 und 7, durch alle durch, einmal drauf häkeln und das Ganze wiederholen, 3, 5 und 7, durch alle durch. Und ihr seht jetzt hier schon, wie die ersten 3 Abschnitte richtig schön eng aufeinander liegen. Ich nehme euch jetzt noch bei 2 weiteren Schritten mit. Hier einmal noch drauf häkeln, dann hier wieder auseinanderziehen, Umschlag, einstechen, 3, Umschlag, einstechen, 5, Umschlag, einstechen, 7, durch, einmal drauf häkeln und wiederholen, 3, 5, 7. Und dann haben wir hier den nächsten Abschnitt fertig. Wieder drehen und 3, 5, 7 durchholen, einmal drauf häkeln, 3,
5, 7 durchholen, drauf häkeln und dann haben wir insgesamt schon 5. Ihr seht, wie sich das Ganze schön weiterentwickelt und eben dieses niedliche Armband entsteht. Ich häkel das jetzt einmal fertig und zeige es euch dann natürlich nochmal. Inzwischen habe ich das Ganze hier auf eine schöne Länge gehäkelt und ich drehe es jetzt tatsächlich noch einmal um. Hier wird noch einmal drauf gehäkelt natürlich vorher und dann einmal drauf häkeln. Dann habe ich den Faden hier ja tatsächlich in der Mitte liegen. Ich kürze den dann einmal. Hier nach oben einfach rausziehen. Und dann ist das Armband grundsätzlich auch schon fertig. Hier natürlich noch einmal gut anziehen. Und ich zeige euch jetzt noch mal einen Trick, wie man die Verschlüsse noch ein bisschen verschönern kann. Ich schneide mir hier erstmal ein Stück ab, was ungefähr doppelt so lang ist wie die Endstücke, die ich hier zum Verschließen liegen habe. Man kann natürlich auch diese recht dünnen Bänder nehmen als Verschluss, aber ich werde die jetzt noch mal einflechten. Und dafür steche ich hier einmal durch die Mitte durch, nehme mir den Faden, ziehe eine Hälfte durch und habe hier jetzt ganz einfach 3 Bänder liegen. Und die kann ich jetzt super simpel einfach flechten und habe dadurch einfach ein deutlich stabileres Band hier am Ende. Und kann da auch noch mal einen schönen stabilen Knoten reinmachen. Also hier eben ganz simpel einfach einmal flechten. Hier mache ich jetzt ganz simpel noch einfach einen Knoten rein. Die überstehenden Bänder einfach einmal kürzen. Dann ist die erste Seite schon fertig. Mit der zweiten Seite mache ich genau das gleiche. Hier einstechen, den Faden einfach durchziehen, gleichmäßig verteilen, dass man eben auf beiden Seiten genug zum Einflechten hat. Hier habe ich es jetzt sogar einen Tucken zu lang zugeschnitten und dann wird das Ganze einfach eingeflochten. Auch auf dieser Seite wird dann einfach alles Überstehende einmal gekürzt und dann habe ich hier ganz ordentlich 2 eingeflochtene Bänder zum Verknoten des Armbands und eben das super niedliche Armband mit diesen kleinen Herzchen, die eben immer ineinander fassen. Ich hoffe, euch hat das Ganze wieder gefallen und Spaß gemacht. Wenn es so ist, Daumen nach oben da lassen, abonnieren, Glocke aktivieren nicht vergessen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder bei Tolle Wolle. Bis dann, tschüss!